Buongiorno ragazzi! Ratet mal, wer morgen Geburtstag hat. Ijo! Domani è il mio compleanno. Morgen ist mein Geburtstag. Domani faccio vento tanni. Morgen werde ich 28 Jahre alt. Und damit ihr mir alle morgen gratulieren könnt auf Italienisch, verrate ich euch heute, wie man Glückwünsche ausdrücken kann auf Italienisch. Und zwar kann man sagen Tanti auguri di buon compleanno. Oder man kann auch einfach nur sagen Buon compleanno. Oder man sagt einfach nur Tanti auguri. Oder einfach nur auguri. Und so kann man eben jemandem einen Glückwunsch zum Geburtstag wünschen. Und ich habe auch noch was. Questo è un regalo. Das ist ein Geschenk. Un regalo. Ein Geschenk. Und dann Morgen bekomme ich dann noch einen Geburtstagskuchen. Una torta di compleanno. Und dann habe ich hier auch noch ein Glas Sekt. Un picchiere di spumante. Quindi Chin chin ragazzi. Also Morgen könnt ihr mir unter die Kommentare all eure Glückwünsche schreiben. Buona giornata ragazzi. Ciao. Alla prossima. Ciao ciao. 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 Ciao.